Zieh nur fest an. Zieh fest an, hab ich gesagt. Hast denn du überhaupt koi Kraft, koi Schmalz in deine Arm, hä? Ja mei, a Jetz is halt net so stark als wie du. Ja, das kommt nur davon, weil du nur lauter Mannsbilder im Kopf hast. Ja, du werst das früher aa net anders gemacht haben. Wie ich noch so jung war wie du. Das is aber schon lang her. Da hab ich noch net einmal gewusst, wie überhaupt ein Mannsbild ausschaut. Geh zu. Du wirst früher aa koi Heilige gewesen sein. Sonst daatst du net immer jammern, dass der Bauer net di genommen hat. Ja, und das war eine Gemeinheit. Mei, wie dem Bauern sei erste Frau gestorben is, gell? An ganzen Tag hat's bloß geheißen: Zähnt sie hint und zähnt sie vorn, scheißerl wichtig hat er's gehabt mit mir. Und dann hat er dei ältere Schwester geheiratet. Genau. Da hat ihm halt dann die Kathi besser gefallen. Die Kathi besser gefallen. Den ganzen Tag hat sie ihm schöne Augen hingemacht und nur nach seinem Willen hat sie ihm geredet. Mei, auf so was fliegen halt die Mannsbilder. Na ja, und jetzt hat sie's. Jetzt is er ihrer zu alt. Na ja, ich hätt's ihr ja gleich sagen können. Ach, bei mir hätt's der Bauer so schön gehabt. Jetzt red net immer so respektlos von der Bayerin. Is ja wahr. Jetzt hörst du's. Macht's ihm schon wieder die Höll heiß. Immer dasselbe da. Lass mich mal in Ruhe. Was war denn jetzt schon wieder los? Immer das Gleiche, man kann ja nichts mehr recht machen, ne? Und weißt du auch, warum? Ja, natürlich, aber das hat sie ja auch gewusst, dass ich 25 Jahre älter bin wie sie und dass alles auf der Welt einmal ein Ende hat. Und dass man als Alter nimmer so rumspringen kann als wie der Junge, gell? Herrschaft, ich tu ja sowieso, was ich kann, ne? Und das ist ja auch noch zu wenig. Gott, jetzt red's halt net so dumm daher. Deswegen wird's doch aa net anders. Ja. Ja, und du, Schwager? Ja. Ja, dann nimm di halt e bisserl zusammen. Komm, du hast leicht reden, gell? Ja. Ja, was ist denn, was ist denn? Was schwätzt denn da umeinander? Weiter, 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 es wird Zeit, dass mer in Kirch gingen. Was tust denn du da wieder? Das siehst doch, mit Pfeifen tu ich putzen, ne? Ja, hast denn du koi andere Arbeit? Glaubst du, ich schmeiß dir dei alte Pfeif nochmal auf den Misthaufen? Und meinst, dass dann sauberer wird? Was macht man bloß mit so einem Mannsbild? Net so blang da den halt. Halt di doch du da raus. Hättst ihn halt mir lassen. Verschwind's jetzt aber schnell. Jetzt sag einmal, Kattel, warum bist denn immer so zwider mit mir? Ich tu dir doch nix. Das stimmt. Ich war dir immer treu, gell? Na ja, das hat ja auch keine große Anstrengung gekostet, gell? Herrschaft, immer musst von demselben reden, ne? Bin einmal in dem Alter, wo man seine Ruhe haben will, ne? Jakob, bittschön. Was? Wir sind erst 4 Jahr verheiratet. Ja? Ja, mein Lieber, du, in dir, da hab ich mich schwer getäuscht. Ja. Schau den Klausner Bastian an. Ja. Der ist genauso alt wie du und seine Frau hat vor 2 Monaten das siebte Kind gekriegt. Manchem gibt's der Herr im Schlaf. Und was taten denn wir zwei mit sieben Kindern? Oh. Und jetzt lass mir meine Ruhe. Ja. Lass mir meine Ruhe, lass mir meine Ruhe, sonst hör ich nix mehr von dir. Wo willst du denn überhaupt hin? Gehst du nicht mit in die Kirche? Nein, der Sagerer Sepp kommt und bringt seine Kuh, die muss zum Stier. Ja. Es ist schon wirklich zum Lachen. Was? Ausgerechnet wir haben einen Gemeindestier. Das ganze Dorf reißt schon Witze über uns. Ja gut, na, der man halt weg, ne? Der Stier bleibt da. Dass die Leute noch mehr lachen über uns, oder was? Gut, dann bleib ich da. Ja, dann bleibt er da, der Stier, ne? Ja. Herrschaftszeiten, Jakob, hast denn du keinen Funken eigenen Willen mehr? Was denn? Bist denn du überhaupt noch ein Mannsbild? Ich weiß nicht, ich hab schon lange nicht mehr nachgeschaut. Oh. Außerdem in meinem Taufschein steht drin, männlichen Geschlechts. ist, ne? Ja. Ja. Gott sei Dank, dass du schwarz auf weiß hast. Sonst tät dir das kein Mensch mehr glauben. Ja, das meinst du? Ja, von wegen. Ja, grüß euch, Gott sei Dank. Grüß dich Gott, schöne Bayerin. Ja, ja, ist schon recht. Schau her, da hab ich dir deine Schuhe wieder zusammengeflickt. Dankeschön. Jetzt kannst du wieder dahinschweben mit deine zarten Fusserl wie ein Engel. Ja, ja, ist schon wieder gut, gell? Ich hab mir eigentlich gedacht, du kommst und bringst das Geld zurück. Was denn für ein Geld? Das dir der Bauer geliehen hat. Du hast gesagt, im Sommer zahlst du es zurück. Okay. Ja. War das vielleicht heuer Sommer? 4 Mark 80 Pfennig tät ich kriegen für die Reparatur. Geh weiter, Jakob, sei so gut, gib's ihm. Ja, ich geb's ihm. Und ich wünsch mir bloß, dass wir das nächste Jahr einen wunderschönen Sommer kriegen, gell? Zu was? Ja, dass du endlich einmal deine Schulden zahlst. Was denn? Der Waldi, mein ich, der hat ein Temperament. Ja, da sagst mir nichts Neues, ne? Das ist dir wohl nicht recht. Aber was heißt nicht recht? Wenn man mal 60 ist, dann weiß man nimmer, was man mit so viel Temperament anfangen soll, ne? 60 Jahre ist doch nicht zu alt. Ich bin auch nicht zu alt, aber sie ist zu jung. Aber daher weht der Wind. Was? Ja, ja, du hast es auch arg drin in deiner Jugend. Na, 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 hör doch auf. Na, na, also da. Ja, die paar Madel, wo ich kennt hab, oder? Ja, mei weiß es noch. Das Annerl. Das Annerl. Herrgott, das war der saubere Teufel, gell? Nein, und die Bertha. Die Bertha. Na, Bertha hat ein bissel geschirgelt, ne? Ja, ja. Jedes Mal, wenn wir zwei geschmust haben, hab ich gemeint, hinter mir steht noch einer. Ja. Ja, ja, ja. Und die Zilli. Zilli. Zilli, ja. Zilli hat ein bissel einen kurzen Fuß gehabt. Ja, ja. Das hat ja nichts gemacht, dafür war der andere ein bissel länger. Ja, das stimmt, ja. Jesus, Jesus. Und die Reiter Maria. Reiter Maria. Oh, jetzt fällt mir ein, warum ich überhaupt gekommen bin. Warum denn? Rat einmal, wer mich gestern auf die Nacht noch besucht hat. Woher soll ich das wissen, wer denn? Der Toni. Der Toni? Ja. Was denn für Toni? Ja, der Reiter Toni, dein Bub. Na, bist denn du wahnsinnig, wenn das meine Alte hört, dass ich einen Buben hab, wo sie nicht beteiligt ist? Um Gottes willen, der Teufel war los. Das ist doch nicht so schlimm, du warst doch damals noch nicht verheiratet. Ja, das schon, aber was will er denn überhaupt da? Ja, auf der Durchreise ist er. Ja. Gestern Abend ist er mit dem letzten Zug gekommen. Ja. Dann hat er bei mir, seinem Taufpaten, übernachtet. Aha. Und wo ist er jetzt? Jetzt ist er bei mir noch daheim und schlaft. Bei dir daheim? Wie ich das letzte Mal gesehen hab, da war er so ungefähr um die 10 Jahre rum. Ja, ja, ja. Jetzt müsste er um die 30 sein, gell? 30 ist er benannt, ja. Fescher Kerl, hat sich sauber rausgewachsen. Sauberer Bursch. Der schaut dir runtergerissen gleich. Ja, wenn er schön ist, kann er nur von mir sein. Ja. Hast du dahinter so ein Bildl aus deiner Jugend? Ja, und grad so, wie du, ist er, ja. Genau. Und grad so, wie du damals ausgeschaut hast, ja, so schaut er jetzt aus. So schaut er aus? Ja, bloß ein bissel intelligenter. Ja, das hat er nicht von mir. Ja, das hat er von seiner Mutter. Ja, aber sauber, was war ich für ein bildhübscher Mensch. Und ein Schürzenjäger ist das. Was, ein Schürzen? Ein Schürz, was der mir für Geschichten erzählt hat. Wo hat er denn das her? Das hat er von dir. Ah, das hat er von mir, so. Ja, ja. Tät ihn ja gern wieder einmal sehen, ne? Ja, also ist ja kein Problem, dann bring ihn halt hernach mit rüber. Bist du wahnsinnig, das ist ja viel zu gefährlich. Das macht doch nichts. Wenn wirklich wer dazukommt, dann sagen wir einfach, der gehört zu mir. Ja, das schon, aber diese verblüffende Ähnlichkeit, ne? Sagt er doch, der schaut intelligenter. Na gut, ja. Na, ja. Was da jetzt? Wenn jetzt mein Katterl noch mal so einen Buam kriegen tät, mein Lieber, da hätte ich ein schönes Leben da, mein Lieber. Ja, das glaub ich, ja. Da müsstest du halt zum heiligen Flavinius zum Wallfahrten gehen. Tja. Der soll ja nach der Sage mit 100 Jahren ein junges Meidl geheiratet haben. Ja. Und aus dieser Ehe sind 25 Kinder entsprungen. Ach, hör auf. Ja. Wann hat noch der gearbeitet? Sagt er, dass der 100 Jahre alt war. Ja. Na, damals hat man ja mit 100 Jahren schon in der Rente sein können. Ist wahr? Ja, ja. Ja, aber komm jetzt hör auf mit dem Schmarrn. Also mich, wenn du wieder jung machen könntest, na, tät ich dir zeigen, was du machst. Ja, ja, das kann ich, das, wenn ich kannt. Ja, ja. Kannt ich mei Schuh erst drei am Nagel hängen. Alt sein ist ja nicht schlimm, aber nimmer jung sein, das ist bitter. Ja, ja, ich glaub das. Tät dir gern helfen, wenn ich nur grad wisst, wie. Ja. Aber sie. Ja, herein. Grüß Gott, Frau Lehrer. Ja. Was verschafft mir die Ehre? Ja, ich komm zu deiner Frau. Ich möcht ihr bloß die Zeitung bringen, gell? Aha, ja. Weil da stehen ja nämlich immer so interessante Sachen drin. Ja, ja. Und sie liest's halt so gern, gell? Ja, ja. Wo ist denn deine Frau? Im Schlafzimmer ist drüben. Ach ja, dann wer ich jetzt hinein. Ist ja gut. Übrigens, heut, da steht ein ganz ein interessanter Artikel drin. So? Ja, über eine neue Verjüngungskur. Oh, was? Verjüngungskur? Was ist denn das? Ja. Das ist so ein Verfahren und da wird einem ein, Moment einmal, wie heißt jetzt das wieder? Moment. Ach ja, ein Hormon eingeimpft. Hormon? Was ist denn das? Vielleicht eine Harmonika. Ein Hormon, ja, das ist ein Präparat aus Affendrüsen. Ja? Was, von einem Affen? Ja, oder von einem Schaf, ich weiß das auch nicht mehr so genau. Frau Lehrer, Aff oder Schaf, da dreh ich doch die Hand nicht um. Also auf alle Fälle wird dem Betreffenden, wenn das ihm eingeimpft wird, ja, der wird sofort um 20 oder 30 Jahre jünger. Das ist ja her. Und dabei selber zu einem Affen. Das weiß ich nicht, aber wenn Sie mehr und Genaueres darüber wissen wollen, ja, müssen Sie halt den Herrn Pfarrer fragen. Was, den Herrn Pfarrer? Ja, ist der mit sowas einverstanden? Der lacht ja bloß drüber. So. Ach, na, na. Der sagt, unser Herrgott lässt sich nicht ins Handwerk pfuschen. Ja, ja. Na, na, also, jetzt müsst ihr mich entschuldigen. Ja, ja, gingen Sie rein zu der Frau, ja. Ja. Ist schon recht, gingen Sie rein, ja. Ja, ich bring. Ja. Ja, was sagst du jetzt da dazu? Ich glaub nicht dran. Ja, du nicht, aber die anderen glauben dran. Wie meinst du das? Und dabei ist mir eine Erleuchtung gekommen, wie ich dir helfen kann. So, ja, wie denn? Ja, die Erleuchtung kostet aber 50 Mark. Na, 50 Mark? Ja. Na, so eine teure Beleuchtung brauch ich nicht. Na, dann erlischt halt die Erleuchtung wieder. Was? Herrgott, du bist ja ein Luder. Also, um was geht's? Ja, kannst du das merken, dass du mir 50 Mark schuldest? Nein, das kann ich mir nicht merken. Gut, dann schreiben wir's auf. Na ja, also. Eine Erleuchtung. Ja. 50 Mark. Gut, also, was ist das für eine? Also, pass auf. Du lässt dich verjüngen. Ich? Nein. Das tät dir so passen. Ich lass mir doch von keinem Affen was neispritzen, oder? Zum Schluss hupf ich von einem Baum zum anderen, ne? Als wie der Tarzan im Lodenmantel. Nein, nein, nein. Nein, nicht so. Ja? Wer weiß, ob dir ein Affe überhaupt noch helfen kann. Na, sei so gut. Also, selbst ist der Aff. Was? Selbst ist der Mann. Ja. Verstehst? Also, die Frau bildet sich doch ein, dass sie besser dran wär, wenn du wieder jung wärst. Ja, das bildet sie sich ein. Eben. Und aus dieser Einbildung müssen wir's kurieren. Aber wie? Indem, dass du jung wirst und dich in deiner Jugend so aufführst, dass sie sich sehnlichst wünscht, dass du wieder alt wärst. Das ist alles schön und gut, aber die Impferei mach ich nicht mit. Braucht sie ja gar nicht. Für dich wird ein anderer jung. Was? Jetzt spinnst du aber komplett, oder? Also, pass auf. Du sagst zu deiner Frau, dass du ihr zuliebe die Verjüngungskur mitmachst, ja, fährst sozusagen in die Stadt rein, ja, zum Doktor, aha, und am anderen Tag kommt für dich ein anderer wieder zurück. Ein anderer? Ja, wer denn? Der Toni. Der Toni? Ja. Ja, das glaubt meine Frau nie, dass ich als ein anderer wieder heimkomm. So ein anderer bist du ja auch wieder nicht. Was? Nicht, wenn du dich um 30 Jahre verjüngen lässt, dann kannst du nicht wieder so ausschauen wie jetzt. Ja, der schaut dir doch runtergerissen gleich. Ja, ja, das stimmt schon. Ja, eben. Und der zieht dein Gewand an, ja, nimmt die Brieftaschen von dir und tut den Ehering hin. Ja. Ja. Ja, das ist alles schön und gut, aber es gibt gewisse Dinge, die wo der Toni nicht wissen kann. Das ist ja kein Problem, das sagst du ihm halt einfach. Was? Oder es ist vielleicht ein bestimmtes Fleckerl oder ein Muttermal an einer bestimmten Stelle, das nicht für jedermann zugänglich ist. Sie hat. Das ist ja großartig. Wenn der Toni das Fleckerl kennt, ja, nicht wahr, dann kann sie gar keinen Zweifel mehr haben, dass das du bist. Na ja. Ja. Ich geh jetzt noch gleich rüber und hol ihn rüber. Ja. Dann kannst du mit ihm selber reden und, ja, musst du da ein bissel was springen lassen. Was wird das kosten? Ja, sagen wir einmal, für den Buben 100 Mark. Was? Ja, und die 300 Mark, die ich dir eh schuldig bin, ja, die schenk ich dir. Ah. Das ist für eine teure Kur, das sag ich dir. Können sie ja bleiben lassen. Na ja, jetzt kommt jetzt ja nicht, also gut von mir aus, ne? Ja. Und du meinst, dass er alles mitmacht? Freilich, der Toni führt sich in deiner Jugend so auf, ja, dass sich deine Kathi sehnlichst wünscht, dass du niemals so jung worden warst. Ja, aber das sag ich gleich, meine Kathi muss ich in Ruhe lassen, gell? So weit darf die Kur nicht gehen. Nein, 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 da kannst dich auf den Toni verlassen. Ja, gut. Das Fleckerl geht ihm nix an auf deiner Frau. Aber jetzt hol ich den Toni, gell? Jetzt muss ich den Toni hin. Also alles klar, aber tät's mir einen Gefallen und geht's durch den Stall durch, damit euch nimmer sieht. Ist schon recht, Kinder, ja. Ja. Pfiat di Gott dabei, gell? Servus dabei, pfiat di. Herrgott, war ich ein zahmer Bursch, Jesus Maria. Na ja, gut. Frau Lehrer, gehen wir doch gleich miteinander in die Kirche, wa? Ja, sicher. Na, was ist hier, Muster? Gehst du nicht mit in die Kirche? Nein, ich muss daheim bleiben, einer muss ja das Haus hüten, ne? Ja, freilich, hast du auch wieder recht. Einer muss ja drauf aufpassen, ne? Genau, ja, ja. Freilich. Ist auch gescheiter, er bleibt daheim. Ja, wenn ich ein junger Mann wär, dann darfst du mich schon mitnehmen in die Kirche, gell? Ja, Muster, musst dich halt verjüngen lassen. Was? Ja, du Jakob, das gibt's zwar jetzt. Ja. Selbst der älteste Mann kann seine jugendliche Kraft wieder zurückgewinnen. Ja, so was Ähnliches hat mir Frau Lehrer schon erzählt, ja. Ja, da steht ein Artikel drin. Geh weiter, lies einmal gescheit. Ja. Jetzt komm, jetzt komm, sonst geht die Kirche ohne uns an. Ja, ja. Betst halt ein Vaterunser für mich mit, gell? Beten? Ja. Das hilft doch bei dir nichts mehr. Ja. Ah, das ist ein netts Muckerl, ne? Aber Gott sei Dank, dass draußen sind die Weiber. Ja, herein! Grüß dich, Jakob. Grüß dich Gott, Klausner. Gehst in die Kirche, oder was? Nein, nein, ich bin schon in der Frühmess gewesen. Ah, warst schon. Bring dir bloß den Kalender wieder zurück, den du mir geliehen hast, weißt, mit den schönen Geschichten. Hast die Geschichte gelesen da vom heiligen Flaminius, hä? Ja. Schöne Geschichte, du, der hat uns Mannsbilder ordentlich zu Ehren verholfen. Ja, ja. Ja, und dass dem ein bisschen nacheifern, hab ich das Gefühl, möchtest auch, dass man dich heilig spricht, hä? Ich? Ja. Wieso? Na ja, was man so hört, jedes Jahr ein Kind, ne? Sieben hast schon beieinander. Weil grad hat mein Kattel gesagt: „Schau den Klausner an, der ist so alt wie du, der lasst nicht aus“, ne? Ja. Ob halt ich derjenige bin, der wo nicht auslasst, gell? Was? Wie meinst denn das, ha? Ja, ich mein überhaupt nichts, gell, aber ja, man macht sich halt so seine Gedanken, gell? Aha. Weil wenn man nicht unbedingt an ein Wunder wie beim heiligen Flaminius glaubt, dann ja, steigen da so gewisse Zweifel empor. Du wirst doch nicht sagen wollen, dass deine Moni... Na, ich will überhaupt nichts sagen. Man macht sich nur so seine Gedanken. Ja, also ganz wär ich nicht schlau draus da. Ja, das wärst aus die Weiber nie. Hä? Du, pass auf. Ja. Ich hab einmal in einem Buch gelesen, ja, dass kein Mann auf der ganzen Welt mit Bestimmtheit sagen kann, dass er der Vater von seinem Kind ist. Na, jetzt hörst du aber auf. Ja. Das glaubst du doch nicht, oder? Es kann wahr sein oder auch nicht. Er kann's glauben, kann's aber auch nicht glauben. Sag mal. Die Weiber können uns doch blöd machen nach Noten. Was denn, hast du vielleicht einen Verdacht? Na, ich will auch gar keinen haben. Na, also, würde ich sagen, wenn ich also an deiner Stelle, würde ich schon ein bisschen nachforschen, ne? Ja, zu was denn? Was? Warum denn? Wieso soll jetzt ausgerechnet ich der einzige Mann auf der Welt sein, der's mit Gewissheit weiß? Na. Schau her, ich leb doch mit meiner Moni in der schönsten Harmonie. Ja. Hab's schönste Leben bei ihr. Ja. Krieg's beste Essen, ja, kann fortgehen, wenn ich mag. Und wenn sie sagt, ich bin der Vater, ja, ja, mein, da wär ich doch, ich mein, wo's mir doch so gut geht bei ihr, ja, ja, da wär ich doch blöd, wenn ich's nicht glauben tät. Ja? Ja, es kann wahr sein oder auch nicht. Also. Und was man nicht weiß, das macht dann nicht heiß. Ja, also, ich sag dir was, wenn ich draufkomm, dass meine Kathi... Ja, geh, hör doch auf. Was? Schau her, über die Weiberleut wird viel zu viel Gschrei gemacht. Ja. Das rentiert sich alles nicht. Ja, ich glaub, vielleicht hast du recht, ne? Ja, freilich hab ich recht. Ja. Und wenn du das einmal kapiert hast, ja, dann lachst du auch bloß noch drüber. Nein, nein, ob ich da lachen darf drüber, das glaub ich nicht. Ah ja, probier's. Wenn du da mal drüber stehst, dann lachst du schon. Ja. Jetzt musst du mich entschuldigen. Ja. Ich muss wieder nüber meinen Laden herrichten, ja, weil ich doch nach der Kirche noch ein bissel aufsperr, gell? Ja, ja. Also. Dankeschön für den Besuch. Pfiat di, Jakob. Und dankeschön, dass du mir so einen Floh ins Ohr gesetzt hast, gell? Ja. Eifersucht ist auch so eine Kinderkrankheit, gell? Ja. Und mancher bleibt ein Kind bis ins hohe Alter. Ja, ja. Pfiat di, Jakob. Ja, pfiat di, Jakob, ja, ja. Weißt du nicht, weißt du nicht, weißt du nicht, wenn ich mir dran denke, dass meine Kattel und der Toni und so, ich hätte mich doch nicht drauf einlassen sollen. Jakob, bist du allein? Ja, ja, geht's rein, komm. Ja, wo ist der Vater? Oh! Grüß di Gott, Vater. Grüß di Gott, Toni. Mein Lieber, ich hätt net geglaubt, dass mir uns in dem Leben nochmal sehen. Na ja, ich auch nicht, aber weißt du, wenn man verheiratet ist, gell, dann mag man von der Vergangenheit nichts mehr wissen. Du kennst doch die Weiber, ne? Ja, und wie ich die kenn. Ja, eben. Ich nemm's dir auch nicht für übel, gell? Ja, aber sauber hast du die rausgewachsen, gell? Ja. Muss ich sagen. Sag er doch, schaut er doch runtergerissen, ja, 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 ja. Wie du in deiner Jugend. Tatsächlich, da schau mal her. So. Ja, da schau her. Gell? Das gleicht ja bis aufs Haar. Ja. Ich hab dem Toni schon gesagt, um was geht, der kennt sich schon aus. Weißt du? Ja, ja, ja. Ja, ich weiß Bescheid. Ja. Das ist eine Mordsviecherei. Und ich bin auch dabei. Und mich tät's freuen, wenn ich das fertig brächt, deine Frau zu kurieren. Gut, Jim, du weißt also, was du zu tun hast, ja? Freilich, Vater. Ich werde dich würdig vertreten. Ja, ja, Moment, Moment. Aber nicht bei meiner Kattel, gell? Das bitte mal aus, gell? Vater, wo denkst denn hin? Ja, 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 ihr seid junge Leute, jeder Temperament, du ein junges Blut. Also, wenn du das von mir glaubst, dann haben wir ausgeredet. Dann lassen wir's lieber bleiben. Was? Da hat er den Floh ins Ohr gesetzt. Wir sind alles nur Menschen, Raimund, gell? Natürlich sind wir keine Affen. Ja, ja. Komm, Simon, gehen wir. Jetzt bleibt halt da, Herrschaft, man wird doch noch drüber reden dürfen, oder? Kann ja sein, ich tu euch vielleicht Unrecht, ne? Ja, gut, wenn du so redst, ist was anderes. Ja. Aber du, Vater, es muss ja alles seine Richtigkeit haben. Deine Frau wird doch was merken wollen von der Verjüngungskur. Wo, wann, wie, wo? Moment, was denn, was denn, wie denn? Du fragst vielleicht spaßig. Ich mein, wenn's auf Nacht Zeit ist zum ins Bett gehen, was mach ich da? Haben wir schon. Ins Bett gehen, ne? Im Bett geht's schon los, ne? Das heißt, ihr zwei Rindviecher. Was denn? Du darfst natürlich keine Nacht daheim bleiben. Das ist doch grad die Kur. Du musst zum Kartenspielen gehen, zum Kammerfensterl, in die Wirtschaft und zum Tanzen, dass Fetzen fliegen. Aber nicht daheim bleiben. Ja. Und die Kathi lässt du allein daheim. Ja, ganz genau so muss es machen. Keine Nacht daheim bleiben, gell? Nix leichter wie das, gell? Ja, ja. Also gut, dann gehst wieder heim und ich hol dich dann, wenn ich dich brauch. Halt, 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 halt. Wieder durch den Saustall raus. So, ja. Du, Vater, ja, wie ist denn das mit den 100 Mark? Ja, das kriegst du noch, ja, das kriegst du. Simon, lass mich nicht zu lang warten, gell? Ja, ja. Mein Lieber, das wird ein Leben wie im Himmel. Ja, gut, gut, ja. Jetzt schau her, sag ich dir. Das hat schon mal geklappt. Jetzt müssten wir's bloß noch der Kathi beibringen. Ja, ich sag's ja nicht. Nee? Nein, ich red vielleicht einen rechten Schmarrn daher, ne? Ja. Na ja, mir war's lieber, wenn das du ihr sagen darfst. Ja, ja, ich kann auch nicht so liegen, weißt du? Du meinst, ich kann besser liegen? Auf alle Fälle. Ja, meinetwegen, sag ich's ihr halt. Ja. Die Sache muss nämlich ganz fein eingefädelt werden, ja, damit's nix merkt. Du bist doch der Fädler, mach nur. So, jetzt waren wir wieder beim Beten. So, ja. Ja, Bauer, schad, dass du nicht dabei warst in der Kirche. Mei, der Pfarrer hat schön gepredigt. Ist wahr? Ja. Aha, hat er gepredigt, dass die Weiber, die ihre Männer so sekieren, im Fegfeuer braten müssen, ha? Nein, das hat er nicht gepredigt. Nein, nein. Nein, er hat von der Ehe gepredigt. Da kann er gar nicht mitreden, weil er nicht verheiratet ist. Ja, und dann hat er gesagt, dass die Mannsbilder heutzutage nur noch nach dem Geld heiraten. So. Oder nach dem schönen Gesicht. Drum kriegst du keinen. Anstatt dass die Männer viel mehr auf das Herz achten würden. So viel hast du auch nicht. Aber für die hätt's gelangt. Was? Ja, ja. Komm, geh weiter, Zilli, mach gleich Essen, ha? Ja, das werden wir gleich haben. Ja, ich hab so einen Mordshunger. Ja, da schau her. Bist jetzt du noch immer da? Nein, nein. Schon wieder. Ja, bin schon wieder da, ja. Schon wieder da, ja. Schon wieder. Und was verschafft uns die Ehre deines hohen Besuches? Ja, also, weil das ist, weil da war doch vorher die Frau Lehrer. Die war doch da und die hat da so was erzählt von einer Verjüngungskur. Genau, ja. Ja, und das hat mir jetzt keine Ruhe mehr lassen. Okay. Möchtest du vielleicht verjüngen lassen? Nein, nein, nein. Nein, so viele Affen gibt's ja gar nicht. Ne? Ein anderer. So? Wer denn? Dein Mann. Jakob, du? Ja, ich, Katterl, damit du wieder einen jungen Mann hättest, da ich das halt riskieren, gell? Was, Jakob? Was? Du willst wirklich? Ja, ja, freilich will ich. Stundenlang hab ich in ihn neigeredt, ja, wie in ein krankes Ross, ja, bis er endlich eingewilligt hat. Bis ich endlich eingewiehert hab. Eingewilligt hab, ja. Ja, und du meinst, das geht? Ja, freilich geht das. Ja, da sind schon ganz andere alte Häuter wieder jung gemacht worden. Ja. Das kommt natürlich nur drauf an, wenn's der recht ist, ne, Katterl, ne? Das ist, Jakob. Was? Wie's noch grad so frank. Ja, und so. Mein Gott, wenn ich mir vorstell, dass du wieder jung wärst. Ja. Ja, das wär schön. Ja, freilich. Ja. Ja, wie jung meinst denn, dass man machen kann? Ja, das weiß ich jetzt auch nicht. Da müssen wir vielleicht ein Muster haben, irgendein Muster oder ein Bild, wo du vielleicht sagst, schau her, so möcht ich das. Ja. Schau, da hat doch der Jakob von seiner Jugend da schon her. Ja. Was darfst du jetzt sagen, wenn man vielleicht so herrichten lassen? Ja. Jesus. Ja, das war natürlich schön. Was? Ja, sag, Jakob, was meinst denn du dazu? Na ja, da war ich ja um die 30 rum, gell, da war ich ein bildsauberer Mensch, ne? Ja, stimmt. So. Ja, weißt was? Ja. Genau so machen wir's. Ja. Du nimmst das Bildl mit zum Doktor und sagst ihm, er soll ihn ganz genau so machen. Genau so. Ja? Ist schon recht, ja, das mach ich. Aber gefährlich ist das nicht, gell? Nicht, dass mer ganz vermurksen. Nein, nein, da brauchst du keine Angst haben. Das ist eine Angelegenheit von einer halben Stunde, nicht? Da kriegt er eine gewisse Dosen, kriegt er eingespritzt. Was krieg ich? Eine Dosis. Ach so, ja. Ja, kriegt eine Dosis, kriegt er eingespritzt, nicht? Und dann schlaft er ein paar Stunden und wenn er wieder wach wird, schaut er genauso aus. Komm ich raus aus der Dosen. Ja, komm ich raus. Aus dem Schlaf. Jesus, Jesus, was heutzutage alles gibt. Ja, ja. Mei, das ist ja wie im Traum. Gell, ja. Jakob. Was? Wenn ich mir vorstell, dass du wieder jung wärst. Mein Gott, gell? Mein Gott, werden wir glücklich sein miteinander. Ja, ja. Schön wär das. Ja, wann gehst du denn endlich zum Doktor? Ja, so, ja. Ja, jetzt, wenn wir heut gleich fahren, dann wären wir morgen schon wieder da. Ja, je eher, umso besser, ne? Ja, genau, das sag ich doch auch. Je eher, umso besser. Ja, ja. Aber jede Stunde ist schad. So ist es. Du musst bloß noch anders Jopperl anziehen. Ja, jetzt mal rein, Jopperl an. Ja, genau. Und ein Geld muss der mitgeben für den Doktor. Ja, ein Geld. Ja, freilich, ein Geld. Ja, was wird denn das kosten? Ja, also, sagen wir, billig wird's nicht sein, nicht? 100 Mark kriegt schon der Bub. Ja. Ja, was für ein Bub? Na ja, er meint, wenn ich wieder jung wie ein Bub bin, ne, ja, ja. Ja, dann braucht er doch ein Taschengeld. Genau. Ach so, ja, ja. Vielleicht will er sich ein Eis kaufen oder was. Eis oder eine Limonade oder so. Ja, ja, es ist ja auch ganz egal, was das kostet, gell? Hauptsache, ich krieg wieder einen jungen, strammen und kräftigen Mann. Ja, das geht. Komm, geh weiter, Jakob, zieh dich um, komm, geh weiter. Komm, hast du es gehört? Ein kräftiger Mann. An dem kräftigen Mann wird sie ihre Zähne ausbeißen. Ja, ja, wahrscheinlich. So, der erste Schritt wär getan. Erstes, na. Simon! Was ist jetzt? Stimmt das wirklich? Fahrt der Bauer in Stadl nicht zum Jungmachen? Hast du vielleicht gehorcht? Ja, selbstverständlich. Ich muss ja horchen, sonst weiß ich ja gar nicht, was auf dem Hof alles passiert. Schande. Also jetzt so, kommt der wirklich als Junger wieder zurück? Freilich. Ehrlich? Ja. Du, Simon, sag einmal, geht das bei die Weiber auch? Ich mein, das Jungmachen, weil na fahr ich auch in die Stadt nei und lass mich wieder jung machen. Du? Ja? So viele Affen gibt's gar nicht, wie du brauchst. Jetzt schick dich, Jakob, schick dich. Ich hol bloß noch schnell was für den Doktor, gell? Ja, ist schon recht. Jetzt war ich her. So, Simon, schau her. Ja. Die Flaschen bringst du dem Doktor mit und sagst ihm einen recht schönen Gruß von mir. Er soll seine Sach wirklich gut machen. Ja, ja, ist schon recht. Ja, das ist meine Lieblingssorte, die trinken wir gleich, gell? Was, was? Ja, dem Doktor. Ja, ja, sag ja, das ist seine Lieblingssorte, die trinkt er gleich. Ach so, ja, ja, ja. Pfiat di gut. Pfiat di gut, Katterle. Ich geh aber mit dir noch naus. Ja, das tust. Aber zuerst mag ich noch ganz ein liebes Abschiedsbussi. Ja, ja, ich will bei einer Abschiedszeremonie, möchte ich nicht stören. Ich warte dabei draußen, gell? Ja. Lass mich nicht zu lang warten, dass wir nicht in die Nacht reinkommen, gell? Ist schon recht gut, ja. Pfiat di gut. Ja, ja. Ja, also was, Katterle, ich weiß ja gar nicht, ob ich's noch kann, das Busseln. Weißt was? Ja. Wir probieren's ganz einfach. Probieren wir's wieder einmal. Also, dass wir nichts falsch machen, gell? Jetzt schauen wir jetzt, aha. Na ja, das wird der Doktor hoffentlich auch richten, gell? Ja, hoffentlich. Ja, gut. Ja. Ich wünsch dir ganz eine gute Reise. Is wahr. Und komm gesund wieder. Das tu ich. Und vor allen Dingen jung. Jung. Und stramm. Und stramm. Und kräftig. Und kräftig. Jetzt geh weiter, weiter. Jetzt komm, jetzt geht's. Also bitte, Zenzi, du liegst mich doch an. Nein, ich lieg net an. Gell? Da schau naus, der Bauer fahrt wirklich in die Stadt nei zum Jungmachen. Okay, das stimmt doch gar nicht. Doch, doch. Jetzt kommt Bari, dann kannst du es gleich selber sagen. Ja, da frag ich se. Du, Kathi, ja? Sag einmal, ist das wahr, was mir die Zenzi grad vom Bauern erzählt? Freilich ist's wahr. Mein Gott. Hoffentlich macht der Doktor auch sei Sach gut. Ja, net, dass se ihm vielleicht zu viel von der Dosis eiimpfen. Was? Ja, wie meinst du jetzt das? Net, dass er uns am End wieder in die Windeln macht. Mei, der Maler hat das wirklich schön gemalt, gell? Schau, ha. Und das Verserl erst, gell? Ja. Du sollst zu Haus willkommen sein, als Alter gingst, als Junger trittst du ein. Mei, schön, gell? Ja, wirklich. Als Alter is er gegangen. Und als Junger kommt er plötzlich wieder heim. Ich kann direkt wohnen. Ja. Aber dazu haben wir jetzt keine Zeit. Jetzt schau lieber, dass du die Schudel naufbringst, sonst kommt der Bauer zurück und wir stehen ja immer noch auf dem gleichen Fleck. Ja, du hast schon recht. Aber dabei sind wir leichtfertig. Ja. Ich bin ja schon richtig neugierig, wie er ausschauen wird. Ja! Aber das eine sag ich dir, Zilli. Wenn er mich genommen hätt, hätt's das Ganze net gebraucht. Ja, wenn er es getan hätt. Er hat es aber nicht getan. Ja, und das ist ja die ganze Gemeinheit. Na ja, wer weiß, ob das überhaupt mit dieser Verjüngungskur so gut nausgeht. Geh zu, Zenzi. Das sagst du jetzt bloß, weil du der Kathi neidig bist, dass sie jetzt einen jungen Mann kriegt. Das ist überhaupt gar net wahr. Ich war ja schon froh, wenn ich einen Alten kriege. Was ist denn jetzt mit euch zwei? Seid's fertig? Freilich sind wir fertig. Schau, schau, schau. Ha? Ja. Hat er schön gemalt, der Maler hat gemalt. Als Junger trittst du ein. Schön, gell? Sehr schön, ja. Hat er gemalt. Wirklich schön. Ja. Und hast du die Brotzeit hergerichtet? Ja, ja. Die Schmalznudeln sind auch schon fertig. Ja, du, ich hab gesagt, schön sind sie geworden. Gell? Freut mich, ja. Zenzi, hast du das Bier hergerichtet? Freilich. 20 Flaschen stehen im Keller. Gut. Das heißt, eigentlich sind's bloß noch 19. Was, wieso? Ja, eine hab ich selber gesoffen. Nein, ich hab einen Durst gehabt. Ja, und die restlichen 19, die wären schon gelangen für einen Rausch. Na ja, jetzt hast du eigentlich auch wieder recht. Ja, dann könnten sie jetzt endlich kommen. Mein Gott, hoffentlich hat der Zug keine Verspätung gehabt. Ei, ob jetzt eine Viertelstunde hin oder her, spielt doch auch keine Rolle. Das spielt schon eine Rolle, wenn ich schon so nervös bin. Die Herwarterei, die macht mich so narrisch, ich kann das gar nicht sagen. Das glaub ich schon. Es ist ja auch keine Kleinigkeit, wenn der eigene Mann frisch aufbügelt wird. Ja. Also ich bin ja so neugierig, wie sie ihn hingekriegt haben. Was? Ich mein, wie sie ihn hergekriegt haben. Sei so gut. So werd er dann doch net verschandelt sei, oder? Wer weiß, wo se em doch was von em Affen eigespritzt haben. Vielleicht hüpft er jetzt von Baum zu Baum. Halt! Halt! Ja, wo nehmen mir denn die Bananen her? Is ja wahr, ich kann ja den Affen net verhungern lassen. Also glaubst das? Du bist wirklich furchtbar. Horch, horch, was kommt von draußen rein? Hörst jetzt auf, Zenzi! Na, Schmarrn, nix, ich hab mich täuscht. Täuscht? Hollari, hollari! Zenzi! Glaubst du, jetzt sei halt net so gschert, wenn du schon siehst, wie nervös dass ich bin. Wenn's noch mein feins Lippchen zeigt. Jetzt aber. Ja, na, red net da umeinander, als wie aufgescheuchte Hähner. Mei, ob mer em Bauer noch kenner werd, ha? Jetzt musst du aa noch anfangen. So werd er dann doch net verändert sei. Wer weiß, vielleicht haben se ihn tatsächlich ganz verschandelt. Also ich geh jetzt auf jeden Fall mal zu der Kramerin und kauf zur Sicherheit e Pfund Bananen. Du bist ja bloß neidig, das is alles. Und ich mach jetzt die Brotzeit fertig. Ja, sei so gut. Mein Gott, ich bin so nervös, aber jetzt kannten se ja wirklich aa endlich kemmen. Ui, ui, die sind se. Ja? Is er schon da? Na, leider net. Mein Gott, Kattel, sag einmal, bist du auch so aufgeregt? Mei, Frau Lehrer, ich kann's Ihnen gar net sagen, und wie. Also, ich bin so aufgeregt, als wie wenn's mein eigener Mann wär. Das is nett. Das verstehen Sie halt, gell? Ja. Weil das sind so Dinge, die uns Frauen im Tiefsten berühren, weil's mit der Liebe zu tun haben. Da hast du recht. Ja. Aber da haben die Männer überhaupt kein Verständnis dafür. Ja. Also, wie ich meinem Mann und dem Herrn Pfarrer erzählt hab, dass der Jakob in die Stadt nei ist, um sich verjüngen zu lassen, ja, da haben die zwei gelacht, dass sich der Tisch gebogen hat, ja. Bitte, was gibt's denn da zum Lachen? Das frag ich mich auch. Also, mein Gott, na, es ist halt so, sie sind halt ungläubige Thomasse, ne? Und drum bin ich jetzt gleich rüber und wollt mich selber davon überzeugen. Es tut mir jetzt leid, dass Sie zu früh gekommen sind. Ach, das macht nichts. Dann komm ich wieder, gell? Ja, freilich. Ja, jetzt, na, also, du, ich möcht noch eins sagen. Das ganze Dorf ist auf die Füß. Jeder möcht en Jakob sehen, ja, ja. Mein Gott, na, und die Weiber, mei, denen geht die Schnattern, aber wie? Ja. Ich kann das gar nicht sagen. Ich glaube, also jeder wird ihr Mann, ihr eigener Mann, jetzt zu alt sein. Also der meine natürlich nicht, gell? Aber die Weiber, die sind die Allerschlimmsten. Die ratschen, die ratschen, die ratschen. Und du weißt ganz genau, das hab ich so dick im Kopf. Aber jetzt könnten's wirklich endlich kommen. Brotzeit is hergerichtet. Ja, wunderbar. Du, sei bitte schön so gut und mach die Vorhäng zu. Net, dass die Leit noch bei die Fenster reischauen, ne? Ja, mei, die sind halt alle auf den neu renovierten Bauern gespannt. Ja, ich schon auch. Mein Gott, ich bin so Ich glaub, sie kommen. Ehrlich? Ja. Na, was soll ich denn tun? Ganz ruhig bleiben, ganz ruhig bleiben. Aber wenn ich so zitter. So, jetzt sind wir da. Ja. Jetzt lass dich anschauen. Jakob, geh weiter, wo bist denn? Ja, ich bin ja schon da. Da, schau her. Ja, also. Ja. Jetzt schaut mal, wie ich geworden bin, hä? Heilige Himmelmutter. Aber das ist doch gar nicht möglich. Ja, freilich ist es möglich. Hey, da schaut's. Das habt's euch net gedenkt, gell? Na, was ist? Ich wart auf ein Busel. Rindviech. Zuerst kommt doch deine Frau, das ist doch die Schwägerin, die Zilli. Ach so. Was ist, ich wart auf ein Busel? Nein, nein, nein. Das sollt mein Mann sein, der Jakob. Na, freilich, wer denn sonst? Ja, das kennst doch an seinem Gewand, dass er's ist. Na ja, das schon, aber. Kathi, schau her. Da ist mei Brieftaschen, die wirst doch wohl kennen. Ja. Und da ist mei Fangeisen. Ja, ja, sicher, das stimmt schon. Also, dann wird schon sicher seine Richtigkeit haben, aber mein Gott, ich bin ganz traumhaft. Sag was von dem Fleck. Von was für em Fleck? Du, Kathi. Ja? An was glaubst denn du, an was ich ewig denken hab müssen, wo ich in der Stadt drin war? Ja, das weiß ich net. An das bewusste Fleckerl, das du. Geh zu, scham dich. Gell? Wenn er so ein Geheimnis kennt, kann's gar keinen Zweifel mehr geben. Ja, da hast jetzt eigentlich schon recht, aber trotzdem, er hat so was Fremdes an sich. Ja, so was, was ich noch nie an ihm gesehen hab. Mei, ein junger Mensch ist immer anders als wie ein Alter. Ja, ja. Also, ich muss euch schon sagen, ich war auf einen anderen Empfang gefasst, wenn ich als Junger wieder zu dir zurückkomme. Entschuldigung, Jakob, aber glaub mir, so hab ich mir die Verjüngung nicht vorgestellt. Ja, wie dann? Wie, ja? Ja, mei, das weiß ich jetzt auch nicht so genau. Ist er vielleicht nicht so recht, als wie er ist? Ich weiß nicht. Ich glaub, ich muss mich halt erst dran gewöhnen. Ja, ja, freilich, so wird's sein. Ich hätt mich da gleich dran gewöhnt. Ja? Ja, aber dass ihn der Doktor jetzt gar so jung gemacht hat. Ja, da bist du selber schuld, nicht? Du hast mir doch da extra so ein Foto mitgegeben, nicht? Genau. Und du hast gesagt, das soll ich so herrichten. Ja, und stimmt's vielleicht nicht? Ja, ja, da hast schon recht. Okay. Da ist wirklich viel Ähnlichkeit da. Okay, ja. Was heißt denn da Ähnlichkeit? Ja, runtergerissen ist es. Ja, genau. Kathi, jetzt wirst dich doch derfangt haben, oder? Was ist jetzt mit dem Bussel? Na, also gut. Das sollst haben. Ja. Ja. Jesus Maria, was war jetzt das? Mei, das werd halt die Katz gewesen sein. Oder der Kater. Ja. Also glaubst du, wenn ich ehrlich bin, ich genier mich direkt mit so einem jungen Mannsbild. Ja. Aber freuen tu ich mich auch. Ja. Ja. Das pressiert jetzt gar nicht. Mit der Schmuserei. Jetzt aber, ich werd doch meinem Mann zur Begrüßung noch ein Bussel geben dürfen. Ja, ja, freilich, aber das ist, weil der hat auf dem nüchternen Magen vertragt das noch nicht so. Ja, da hat der Simmerl ganz recht. Ja. Setz dich nur gleich auf deinen Platz hier. Ja, danke schön. Du wirst doch jetzt bestimmt einen Hunger haben, oder? Ja, also ich könnt nicht sagen, dass ich keinen Appetit hätt, gell? Ja. Und was mir für einen geholt haben, gell, Toni? Was? Was, was? Wieso Toni? Toni? Ja? Hab ich Toni gesagt? Ja, hast du gesagt. Ja, das wird der, weißt, mein Schuster gesagt, der Karl, der heißt Toni. Und das hab ich jetzt verwechselt. Ach so. Na ja, dann ist es freilich was anderes, gell? Aber es ist nicht zu fassen. Ja, gell? Es ist zu fassen. No. Na ja, dann heben wir uns das Bussel halt für später auf, gell? Ist schon recht, Kathi. Ja, und ich werd jetzt gleich die Brotzeit bringen, gell? Ja. Das ist eine gute Idee. Ja. Ja, dann werden wir eh schauen, wo's Bier bleibt, gell? Ja, die Idee ist noch besser. Jesus, Jesus, Jesus. Hui. Du, was denn? Das war ein fesches Weib, die Kathi. Ja, aber für dich eine verbotene Frucht, gell? Weil sonst war die ganze Komödie für Katz. Ja. Aber gut hast du's eingefädelt, die Geschicht. Sogar vom Bahnhof her sind wir gekommen. Ja, freilich, muss ja so ausschauen, als wenn wir mit dem Zug gekommen wären, gell? Deshalb Finger weg von der Kathi. Ah, du, was denn? Die Zilli gefällt mir viel besser. Ja, da misch ich mich nicht rein. Da kann man nicht einmal. Was denn? Wenn die wer kennt. Was heißt da kennt? Ich hab's daheim nimmer ausgehalten bei dir, drum hab ich mich rübergeschlichen, ne? Na, warst du die Katz? Ja. Ich hab doch gewusst, dass es ein Kater ist. Ja, was heißt Kater? Hoffentlich hat dich niemand gesehen. Kein Mensch hat mich gesehen, möcht bloß wissen, ob's gut ausgegangen ist alles. Wunderbar läuft's, ja, wenn du uns nicht alles verbaust. Nein, natürlich nicht. Also, und gell, nicht vergessen, gebusselt wird nichts mit der Kathi, ne? Das weiß er doch. Dein Versprechen, wenn du nicht hältst, dann bring ich dich um. Wie? Das weiß ich noch nicht. Vater, ich muss doch so tun zwecks der Verjüngung, sonst lacht sie doch aus. So tun, ja, tut man das, zuerst so tun und dann, ist ja wahr. Du musst in das ganze Haus zusammenlaufen. Ja. Bist du so ein eifersüchtiges Mannsbild, was Blödes. Bin doch ich dabei zur Überwachung. Du? Ja. Und bei der Nacht? Da schlaf ich. Da schlaft er. Ich muss ja auch mal schlafen. Aber ich bin wach und wie wach, dass ich bin. Manchmal du Nachtwächter. Natürlich schon. Sei doch gescheit. Ja, ich bin schon gescheit, ich pass schon auf, was vergessen, gell? Ich bin schon wach. Ich schau, dass er gut heimkommt. Da, mein ich, bin ich in eine saubere Zwickmühl reingekommen. lustig, oder? Mei Jakob, mei, bist du schee worre. Da schaust, gell, Großmutterl. Das is jetzt net nett von dir, dass du so Sache zu mir sagst. Ja, wo mir zwa doch bald einmal geheirat hätten. Ach, so is es. Ja, das darfst mir net so krumm nemme, gell? Ich war ja aa mal so jung und so schön, wie du jetzt bist. Ja? Ja, da wirst dich doch noch dra erinnern können. Ja, ja, aber da sieht man für heut nimmer viel davon, gell? Schau, Jakob, Jakob, ich hab dir ja alles gegeben. Ja. Alles, was ich gehabt hab, hab ich dir gegeben. Ja. Bis auf meine Unschuld. So. Die war schon weg. Ah, ja. Aber jetzt, Jakob, jetzt kannst du von mir verlangen, was du willst. Ja. Jakob! Ich hab jetzt grad kein Verlangen, gell? Aber ja. Herrschaftszeiten noch einmal. Hat man denn an diesem Hof nicht 2 Minuten Zeit, seine Gefühle freien Lauf zu lassen? Die Bäuerin, sie ruft. Ja. Dann lauf nur zu, gell? Aber ich mein, Jakob, wenn's mich noch was fragen möchtest, gell, du weißt, wo meine Kammertüre ist. Ja, ja. Jakob. Hä? Du Lieberle, du! Mein Vater muss ja eine feine Nummer gewesen sein. So, den hab ich gut heimgebracht. Ja. Du, der verdirbt uns mit seiner Eifersucht noch die ganze Geschichte. No, und aus war's mit dem Geld. Ja. Deshalb zieh bei der Kathi die Bremsen an, gell? Ja, ich mach. Es war noch. So. Tja. Oh, da haben wir jetzt die Brotzeit. Ja, da läuft einem ja gleich das Wasser im Maul zusammen. Sehr schön. Bittschön. Dankeschön. Ja, sehr schön. Und da kommt jetzt das Bier. Ui, ui, ui. Und du schleichst dich da aber schnell, gell? So, jetzt schau her. Jetzt lass dir's schmecken. Dankeschön, gell? Bitte. Du schleichst dich da aber schnell, gell? So, ja, komm. Jetzt greif noch fest zu, gell? Prost. Ja, reden wir nicht lang, fangen wir gleich an. Ja. Na, na, na. Du wirst es erwarten können. Zuerst kommt der Bauer. Ja, jetzt greif nur zu. Dankeschön. Ach ja. Na, na. Was schaut's denn ihr zwa wie gestochene Kalwin? Ja, mir werden den Bauern wohl noch anschauen dürfen, oder? Mei, mir können uns heut net satt sehen. Ja, mir schauen ihm schon nix runter. Schaut's nur, deswegen bin ich ja da, gell? Schon, gell? Ja, freilich. Das ist überhaupt nicht notwendig. Jakob, erzähl lieber, wie war's denn beim Doktor? Ja. Ja, was soll ich da viel erzählen, gell? Ja. Jetzt lass ihn halt essen, sonst schlagt's ihm ja nicht an. Ja. Sag halt, hat er dir weh do? Ja, also, pass auf. Wie ich geimpft war, da ist mir auf einmal heiß geworden. Ja. Mein Blut hat zum Brodeln angefangen. Da hat's mich hinübergerissen. 2 Meter. Und wieder herübergerissen. 4 Meter. Und das war grad so, wie wenn mir einer die Haut in die Länge ziehen tät. 6 Meter. Und auf einmal sind mir Funken vor die Augen vorbeigeflogen. Auf einmal hat's kracht. Und dann hat's blitzt. Bist schnell gefahren? Was? Und meine Haare haben zum Kribbeln angefangen. Hatschi! Hatschi! Meine Nase hat gekitzelt, als wie wenn mir einer über die Fuß drüber gefahren. Und dann? Ja, und dann? Ja, dann bin ich eingeschlafen. Und wie ich aufgewacht bin, da war's geschehen. Na. Ja. So was, ha? Ja. Was es alles gibt. Ja. Ja, Wahnsinn, gell? Ja, herein. Ist er schon da? Ja. Ach, dann komm ich jetzt recht. Wo ist er denn? Bittschön, da ist er. Was, da? Ah, das gibt's ja nicht. Ja. Aber tatsächlich, also ausschauen tut er wie früher, gell? Ja. Gell, ich war wie aus alle Wolken gefallen. Ja, das glaub ich. Also da kann man ja nur noch sagen, Gratulation zu so einer Wunderkur, gell? Ja. Sieh mal, wer ist denn das? Grüß Gott, Frau Lehrer. Ja, Frau Lehrer, mein Lieber, jetzt geht's aus einem anderen Ton. Saprament, juhu! Und dasselbe Temperament wie früher, gell? Ja, genau. Ja, mei, Mei, Frau Lehrerin, gell, wenn Sie plötzlich wieder jung wären daten, na daten Sie aa „Juhu!“ schreien. Ja, rein. Nein, ich geb's zu, bei uns. Na, was ist? Ist's erlaubt? Darf man das Wundertier ein bissel näher anschauen? Bitte schön. Nur herein in die Menagerie. Schauen Sie mal, Sie gerettet. Ja, wer kommt denn da? Ja, wer wird denn kommen? Der Klausner und seine liebe Frau, die Moni. Ja. Danke. Ja, da ist er ja, der Jakob. Ja, in voller Lebensgröße ist er da. Jakob, komm mal her. Ja, sag einmal, was haben sie denn mit dir angestellt? Ja, dich haben sie ja total vermurkst. Ja, was ist? Gefällt jetzt, alter Grauderer? Na, du, keine Stunde bin ich dir neidisch. Wenn ich denk, dass ich noch mal so anfangen müsste. Ja, das glaub ich. Aber was kannst denn da reden? Jung sein ist doch schön. Ach, red doch keinen Schmarrn. Ha? Schau her, wir werden alle Tag wieder ein Stückerl kleiner. Aha. Wir wachsen wieder dahin, wo wir hergekommen sind. In die Erde. Aha. Einen Tag früher oder später, da steckst nix auf. Drum bin ich dir auch nicht neidig drum. Geh, das geht doch gar nicht mit rechten Dingen zu. So jung und so sauber, wie du wieder geworden bist. Na, hör doch auf, das ist doch alles bloß ein Blödsinn. Mei Moni, dann musst halt deinen Mann auch einmal zum Auffrischen schicken. Also mein Mann ist mir schon recht, wie er ist. Ja, gell, da habt ihr's gehört. Ja, ja. Nimm dir ein Beispiel. Kriegst ja sowieso jedes Jahr von deinem Mann ein frisches Kind. Ja, von wem denn sonst als wie von meinem Mann, du freche Schnappenduff? Also, das Ja, mei, also, ich wer jetzt auch wieder gehen, weil ihr habt euch noch einiges zu erzählen, gell? Ja. Aber morgen, da musst du zu meinem Mann und zum Herrn Pfarrer kommen, weil die möchten dich doch auch sehen. Ja, ich komm schon, gell? Also dann, Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Na, Jakob, in deiner Haut möcht ich nicht stecken. Na ja, jeder auf seine Weise, gell? Also mir gefällst schon recht gut, so wie du wieder bist. Gell? Ach, Mira! Komm, Mausibärli, wir gehen wieder heim, gell? Jetzt haben wir ihn schon gesehen. Ja. Pfiat Gott beinanner. Ja, pfiat euch. Jakob, so eine Viecherei. Und ihr zwei dert's jetzt da abräumen, gell? Ha? Ja, genau. Und dann dert's Geschirr abwaschen noch. Was? Heit noch? Ja, heit noch. Ja, aber so pressiert doch das wirklich nicht, oder? So nicht nachschnabeln, das macht's jetzt. Und wenn's fertig seid, dann geht's ins Bett. Was? Jetzt schon? Ja, jetzt. Ja, ja. Das sagst du bloß, damit du ja schnell genug mit deinem Mann wieder allein bist. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht, Jakob. Gute Nacht. Jetzt ist schon gut, schleich dich. Und du bist jetzt auch müde, gell? Ja, das könnt ich jetzt nicht behaupten, gell? Aber Jakob, du musst doch müde sein nach dieser Anstrengung. Ach so, meinst du? Ja. Also, ich geh nachher auch. Gessen und getrunken hab ich, und wenn ich was schuldig bin, dann schreibst du's auf. Dann hast du im Winter was zum Lesen. Ja, ja. Ich dank dir recht schön, Simon. Gern geschehen. Und glaub mir, es soll dein Schaden nicht sein. Ja, ja. Bin ihm treu beigestanden in seiner schweren Stunde. Ja. War sozusagen sein Geburtshelfer. Gell, Jakob? Ja, das kann man wohl sagen. Ja. Ich wer mich dann schon erkenntlich zeigen, gell? Ist schon recht. Jakob, pfiat di Gott, gell? Ja, gell? Denk an die verbotene Frucht. Pfiat di, noch schönen Abend, gell? Ja. Pfiat di, gut, macht's gut. Ja. Das, Jakob, jetzt kann ich dich erst einmal so richtig mit Ruhe betrachten. Geh, Kathi, da siehst doch nix Besonderes. Schon? Mein Gott, was du jetzt für ein liebes Gschau gekriegt hast. Ja, schau, ich bin halt jetzt um 30 Jahre jünger. Ich kann das immer noch nicht so richtig begreifen. Ja, das lernst schon noch. Ja, was hast du denn jetzt? Ja. Was bist denn jetzt auf einmal so komisch? Ja, oder magst du mich jetzt nimmer? Ja, du bist gut, Kathi. So wie du mich immer behandelt hast, an das muss ich mich jetzt erst gewöhnen, gell? Ja, schon freilich, aber glaub mir's, Jakob. Jakob, das soll jetzt alles anders werden. Meinst? Ganz bestimmt. Aha. Ich hab jetzt gar keinen Grund mehr, dass ich garstig bin zu dir. Ach so. Jakob, ich hab noch nicht einmal ein Bussel gekriegt. Ja, das mag ich nicht, das könnt jetzt wer kommen. Na, was hast denn jetzt? Was bist denn so komisch? Da ist doch nix dabei, weil sich ein Mann und ein Weib gern haben. Ja, du hast recht. Und jetzt mag ich aber das Puzzle. Gott, was war jetzt das? Das war der Vater. Das ist bestimmt so ein boshafter Mensch, dem man's nicht vergunnt, dass ich einen jungen Mann hab. Ja, das kann leicht sein. Aber das heißt, jetzt lass ich einen Hund von der Ketten. Was? Das darf ja nicht wahr sein. Ist wer da? Ja, ich bin's. Ja. Ich hab doch gewusst, dass das du bist. Ja. Vater, die Bayerin lasst einen Hund von der Ketten. Der tut seinem Herrn nix. Was machst denn so einen Krach? Ja, wer weiß, was sonst passiert wär, ne? Nix wär passiert. Ja, du möchtest ernten, was du nicht gesät hast, gell? Vater. Also bitte schön, Toni, druck drauf, dass ich bald wieder heimkomm, gell? Vater, ich versprich, dass länger wie 2 Tage halt ich es sowieso nicht aus. Oh, und ich schwitz dabei Blut. Jetzt gehst du wieder nüber zum Simmerl und legst dich ins Bett rein. Was tu ich beim Simmerl im Bett drin? Blödsinn. Ich bleib auf meinem Posten. Ja, es kommt wer. Was mach ich damit? Ja, was hat denn da so gescheppert? Ja, ich weiß auch nicht. Du, Cilli? Ja? Du bist fei ein ganz ein sauberes Madel. Dass du das jetzt erst bemerkst. Ja, schau. Seit ich halt jetzt wieder jung bin, sieh ich alles mit andere Augen. Ach so. Sag einmal, hast du eigentlich einen Schatz? Okay. Du sollst doch wissen, dass ich keinen hab, oder? Ja, sauber. Das müssen ja schöne Rindviecher sein, die Burschen da im Ort. Ja, aber da bist du schon ein bissel spät dran, Jakob. Meinst? Ja. Sag einmal, kannst mich du ein bissel gern haben? Also die Frage ist doch wohl überflüssig. Du bist der Mann von meiner Schwester. Ja, pass auf. Ich mein, wenn ich nicht verheiratet wär und nicht der Jakob Hirnmoser wär. Also das hat doch gar keinen Zweck, darüber zu reden. Ich mein doch bloß, wenn's so wär. Wenn? Na ja, dann kannst mir eigentlich schon gefallen. Ja, das freut mich aber narrisch. Was fällt dir denn ein? Lass mich sofort aus. Du, wenn du nicht auslässt, dann schrei ich. Dann muss ich den Mund zupappen. Da, da, das hast du jetzt von deinen Dummheiten. Na freilich, du wirst ihm schon Anlass dazu gegeben haben. Na, das hab ich nicht. Geh, Kathi, was regst dich denn so auf? Da ist doch nix dabei, wenn ich meiner Schwägerin einmal ein Busserl geb. Ich bleib keine Stund mehr auf dem Hof da. Jakob, das musst du merken, solche Sachen leid ich nicht. Und wenn's auch nur ein Spaß war. Mein Gott, na, du tust ja grad so, wie wenn ich eine Todsünde begangen hätt. Na, es könnt aber leicht eine werden. Geh, Blödsinn. Also, ich weiß nicht. Du bist wie ausgewechselt. Ja, das kann leicht sein. Aber schau, man ist halt bloß einmal jung. Ja. Du bist es aber schon zum zweiten Mal. Und ich glaub, du möchtest nachholen, was du beim ersten Mal versäumt hast, oder? Bayerin, ja. Bayerin, Bayerin, komm schnell, im Stall mit der Kuh stimmt was nicht. Herrschaftszeiten, kannst denn du nix allein machen, glaubst du? Ja, sag einmal, Teufel, Teufel. Auf was hab ich mich denn da eingelassen? Ja. Herein. Grüß dich, Jakob. Grüß dich Gott, Moni. Ja, sag einmal, was führt denn dich noch zu uns daher? Du, ich hab vorhin vergessen, dei Frau soll mir 100 Eier nüberschicken, ich brauch sie im Geschäft. Ja, ich werd's ihr dann ausrichten, gell? Ja. Du, Jakob, wann kommst denn einmal wieder nüber zu mir in den Laden? Dann kannt ma unsere alten Erinnerungen wieder mal auffrischen. Moni, du bist gut. Und dein Mann? Mein Mann? Ja. Ja, der hat sicher nix dagegen, wenn's kommst und was kaufst. Ach so, ja, dann komm ich morgen gleich nüber und hol mir ein paar gute Zigarren, gell? Ja, aber gewiss, gell? Freilich komm ich. Du, Jakob, kannst du noch so gut puzzeln wie damals? Moni, wie du noch so was fragen kannst, so was verlernt man nicht. Also das musst mir zuerst beweisen. Ja, nix leichter wie das, geh her. Das darf ja nicht wahr sein. Jedes Mal, wenn ich in die Stube reinkomm, puzzelst du eine ab, aber mich nicht. Das geht wie geschmiert. Ja, was ist denn schon dabei? Na, ein Puzzel in Ehren kann niemand verwehren. Und ich mag das nicht. Schau mal, was regst dich denn so auf? Die Moni hat mich gefragt, ob ich mich trauen darf, dir ein Puzzel zu geben. Ja, und dann hab ich mich traut. Geh, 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 erzähl mir doch keine Geschichten. Dann müsst ich die Moni nicht kennen. Ja, soll das vielleicht heißen, dass du mir was nachsagen kannst, ha? Tu doch du nicht so scheinheilig. Jeder Mensch tät gut, vor seiner eigenen Tür zu kehren. Vor meiner Tür ist sauber. Ich glaub, wenn man genau hinschauen tät, kannt man schon was finden. Und jetzt schaust aber, dass du verschwindst, aber schnell. Du brauchst mich nicht rausschmeißen. Ich geh schon von allein. Pfiat di Gott, Jakob. Pfiat di noch. Du, un wenn du amal e gute Zigarr brauchst, na weißt ja, wo du das kriegst, gell? Weiß schon, freilich. Pfiat di noch. Bei der kaufst du nix. Ah, dass ich's net vergiss. 100 Eier brauch ich morgen, aber in der Früh. Ja. Du, Kathi. Was denn? Warum gibst denn jetzt doch die Eier? Ja, das, was mir so miteinanner haben, das hat ja mit dem Geschäft nix zum tun. Ach so ist das, ja. Also ich weiß nicht, warum du dich da immer so aufregst. Du, die Moni ist mir doch total wurscht. Na ja, gut, Jakob. Ich will dir's glauben. Aber jetzt, glaub ich, wird's Zeit, dass wir ins Bett gehen, ha? Ja, da lass dich nicht aufhalten. Was denn? Gehst du nicht mit? Ich wollt noch ein bissel ins Wirtshaus schauen. Was? Heit möchtest du ins Wirtshaus? Ja. Na schau her, ich glaub, du hast zu deiner Verjüngung kein Zutrauen, oder wie? Kathi, so darfst du das nicht auffassen. Doch, ich fass das so auf. Nix. Heit bleibst du daheim. Ach so. Jakob? Ja? Ich wart auf dich. Ja, ist schon recht. Jesus, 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 Jesus. Was mach ich denn? Ja, da bleiben kann ich auch nicht. Ja, Jakob! Ja? Geh, mach weiter! Bist schon im Bett? Ja! Ui, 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 ui. Mein Gott, nein. Und da darf man nicht rein zu der verbotenen Frucht. Schwiegervater! Das darf dir so passen, gell? Ja. Dass du noch gekommen bist. Ja, versteht gar, dass ich noch komm, gell? Ja, ich bin ja froh, dass du gekommen bist. Ja. Ich weiß nicht mehr aus und ein. Warum? Jakob, wo bleibst denn? Ja. Du hörst das. Ich weiß gar nicht, was ich tun soll. Ja, du, nix. Vater, mir kommt diese Verjüngung sowieso schon spanisch vor. Ja. Weißt du was? Was? Du gehst da rein. Ich? Ja, freilich. Kreuz, Himmel, hab ich der Teufel noch meine. Was? Das Licht hat schon ausdraht, na kennst dich nicht. Ja. Freilich. Ja, darauf bin ich ja gar nicht vorbereitet. Jetzt besinn dich nicht lang, bevor's Tag wird, bist du verschwunden, verstehst? Ja, ja. Und dann weiß sie nicht, dass du der Stellvertreter vom Stellvertreter warst. Meinst du? Freilich. Also, die Idee war nicht übel, gell? Ja. Köberle, was tust denn noch so lang? Ja, ich komm gleich. Jetzt geh weiter, Vater. Komm, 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 komm. Meinst du? Ja. Also gut, na packen wir's halt. Jawohl. Hoffentlich blamiert er mich nicht. So, Bayerin, da schau her. Da hast jetzt dein Kaffee. Ich mag keinen, Zenzi. Trag ihn wieder naus. Na, da sauf ihn lieber schon selber. Wo ist denn der Bauer? Der Bauer? Der schlaft noch. Jetzt um 3 Nachmittag? Freilich. Er ist erst um 4 in der Früh heimgekommen. Glaubst du, so macht das jetzt die ganzen drei Tage, seit er vom Doktor heimgekommen ist? Jede Nacht. Es ganze Dorf lacht schon über ihn. Hinter jedem Schürzenzipfel ist er her und bussieren tut er, was es Zeug halt. Das ist nicht mein Mann. Das ist ein anderer. Das ist schon der Jakob Hirnmoser. Aber der von früher. Ja, der war doch in seiner Jugendzeit auch nicht anders. Meinst? Okay, sei so gut. Ruf mir die Zilli rein. Und dann bitte schön weckst den Bauern auf. Hast schon recht. Da mein ich, hast du was eingebrockt. Zilli, da rein! So. nauf mit meinem lieblichen Stimmerl. Was gibt's denn, Kathi? Du, bittschön, sei so gut und geh zum Simon nüber. Sagst, er soll zu mir rüberkommen, ja? Ist schon recht. Es handelt sich wohl um den Jakob, oder? Freilich. Schau, so geht es nimmer weiter. Du hast schon recht. Es ist schon wirklich ein starkes Stück, wie er's treibt. Grad vorhin hat mir die Wegscheider Resi erzählt, dass er gestern auf die Nacht mit der Kellnerin von der Traube Arm in Arm spazieren gegangen ist. Mit derer schiachen Person? Ja, wahrscheinlich hat er sich gedacht, bei der Nacht sind alle Kühe schwarz. Mein Gott, das, wenn ich alles geahnt hätt. Ja. Geh weiter, Cilli. Geh nüber, hol mir den Simon. Ich geh schon. Aber ob dir das jemand helfen kann, das möchte ich bezweifeln. Grüß Gott, Frau Lehrer. Ja, kommen Sie nur rein. Ja, grüß Gott. Ja, Frau Lehrer, grüß Gott. Na, was machen denn Sie heut für Gesicht? Ach mein Gott, ich bin noch nie so schweren Herzens zu dir rübergegangen als wie jetzt. Wieso denn? Ja, das kannst du dir ja denken, wegen deinem Jakob, ne? Ah ja. Also der Herr Pfarrer, der ist ganz aufgebracht. Übrigens, du sollst hernach dann vorbeikommen beim Herrn Pfarrer, gell? Also, du weißt ja, was er gesagt hat. Der Hirnmoser untergräbt mit seinem Lebenswandel jede Sittlichkeit und Moral in unserem Ort, hat er gesagt. Da kann ich nimmer länger zuschauen, hat er gesagt, ja. Sein Beispiel verdirbt die anderen, hat er gesagt. Ja, aber was kann denn ich da machen? Du kannst ihm halt gut zureden. Ach, Frau Lehrer, das hilft doch nix. Da ist doch alles vergebens. Ich glaub's auch schon fast. Ja, ich weiß schon, das ist jetzt die Straf dafür, weil ich zu meinem Jakob immer so garstig war. Und jetzt hab ich's. Also, Kathi, ganz ehrlich gesagt, wie vor ein paar Tag der Jakob heimgekommen ist, so jung und so strahlend. Mei, also da war ich da fast ein bissel neidig, ja. Ach, jetzt red ihm noch mal gut zu, weißt? Es ist ja nur wegen dem Herrn Pfarrer. Du weißt, der versteht in diesem Punkt überhaupt keinen Spaß. Ja, ja, ich weiß schon. Du, und vielleicht wird's besser, wenn er sich ans Jungsein wieder gewöhnt hat. Na, da hab ich eh die Hoffnung verloren. Ja, ich fast auch. Also, gell, Kathi, pfiat di und vergiss nicht, dass du beim Herrn Pfarrer vorbeikommst. Ich bring ihn noch naus, ja. Ja, jetzt geh halt einmal weiter, Herrschaftszeiten. Ah, ich komm doch schon. Also, weißt, das ist eine Gemeinheit, mich in aller Früh aufzuwecken, wo ich so gut geschlafen hab. Aller Früh? Es ist 3 Nachmittag. So spät ist schon? Ja. Und wo ich so schön geträumt hab. Schön? Ja. Geträumt? Ja, dann kannst du nur von mir geträumt haben. Von dir? Ja. Ja, von dir auch. Ehrlich? Ja. Verzeih, was hast denn geträumt? Du, das kann man gar nicht erzählen. Na! Ja. Also Schande! Gell, also solche unanständigen Sachen von mir träumen. Na, also da kann ich bloß nur sagen, pfui Teufel kann ich da nur sagen. Also ich möcht's auch gar nicht wissen, was träumt. Jetzt sag schon mal, was träumt hast. Also pass auf. Wir zwei, wir sind ganz allein in der Küche draus gewesen. Wir zwei allein? Ja. Das geht schon gut an. Und auf einmal bist du wieder jung geworden. Ja, und dann? Und dann, bis ich mich umgeschaut hab, bist du auf dem Besen zum Kamin ausgeritten. Da kann jetzt ich wieder nicht lachen. Ich schon. Na, ja, aber bitte, was kann man schon von einem Mannsbub verlangen, dass das Leben eines anderen führt? Du bist gut. Ich genieß halt meine Jugend. Ja, aber warum denn immer außer Haus? Ach so. Wo das Gute liegt so nah. Ja, komm. Zinzi, jetzt komm weiter, lass uns allein. Schon wieder. Na ja, also dann. Oh Mann, gibt's jetzt Ärger? Da gibt's Ponchos! Kathi, was hab ich denn besonders an mir? Was du besonders an dir hast? Dass du ein ausgemachter Lump worden bist. Ah, da schau her. Sind wir schlecht aufgelegt? So, und das wundert dich. So eine Frechheit ist mir doch noch nicht untergekommen. Kathi, was hast denn? Ja, sag einmal, meinst denn du, ich weiß nicht, was du treibst? Es ist eine Schand vor dem ganzen Dorf. Keine Nacht mehr bist daheim. Und was war mit der ersten Nacht? Ja, das eine Mal. Ach so. Und da warst du auch am liebsten ins Wirtshaus gegangen. Ja, mein Gott, nein. Ich geh halt so gern ins Wirtshaus. Ja, ja. Und jede Nacht kommst mit einem mordsdruben Rausch heim. Und unser gutes Geld hängst an die Weiber hin. Hinter jedem Schürzenzipfel bist her. Ja, meinst denn du, dass ich da noch länger zuschau? Schau, Kathi, wenn's mich halt alle so gern haben, ich kann doch auch nix dafür. Jugend hat eben keine Tugend. Das sind ja nette Grundsätze. Du vergisst nur, dass du so ganz nebenbei auch noch mein Mann bist. Jawohl. Und du, mein liebes Weiberl. Rühr mich nicht an, sag ich dir. Wie's meinst. Ich sag dir bloß das eine. Du änderst ab sofort deinen unsoliden Lebenswandel. Vielleicht haben wir dann die Möglichkeit, dass wir unsere Ehe einigermaßen wieder zusammenflicken. Und wenn ich's nicht tu? Dann lauf ich dir auf und davon. Na also, jetzt haben wir dich genau da, wo wir dich hinhaben wollten. Da simmer, kimmt gleich, Kathi. Du, Zilli, es ist jetzt an der Zeit, dass ich dir ganz was Wichtiges sag. Ich will aber von dir nix wissen. Wenn's du hörst, was ich da zum Sagen hab, dann denkst du anders über die Geschicht. Das glaub ich kaum. Zilli, ich bin nicht der, für den du mich hältst. Was? Du, nach dem, was ich von dir hör und seh, da glaub ich, halt ich dich schon für den Richtigen. Na, das ist ganz anders, wie du denkst. Aber ich kann jetzt nicht so reden, wie ich möcht. Das tät dir ja nix nützen. Du, Zilli, weißt was? Du kommst heut Nacht hinters Haus und dann erklär ich dir die ganze Geschicht. Da, schau her. Ja, da besteht ja noch eine andere hin. Mich kriegst du nicht dran. Und jetzt muss ich in die Küche naus. Der Zenzi helfen. Zilli, Zilli, begreif doch, dass ich sakrisch verliebt bin in dich. So, jetzt muss ich halt doch wohl oder übel zum Pfarrer nüber. Sonst, fürcht ich, wird mir der auch keinen Rat wissen. Mein Gott. So, jetzt bin ich da. Kathi, du hast mich rufen lassen. Ja, ich hab dich rufen lassen. Ja, was ist? Mein Lieber, mit der Verjüngung, da hast du was Saubers angestellt. Ich? Ja, du. Ah, jetzt wär auf einmal ich schuld. Das bist du. Dir ist der ganze Blödsinn eingefallen. Ja, aber du warst einverstanden, nicht? Du hast dich sogar narrisch gefreut, wie er so als Junger dagestanden ist. Ja, ja, freilich. Einen sauberen Lumpen habt's gemacht aus meinem Jakob. Du und der dammische Doktor da in der Stadt drin. Aber das sag ich dir, den, wenn ich dich erwisch, mein lieber Schwan. Den tät ich auf Schadenersatz verklagen. Dich werd ich verklagen. Mich? Jawohl. Ja, jetzt bin ich schuld. Ja, ich sag's ja, Undank ist der Welt aller Laster Anfang. Jetzt war ich schuld, weil dei Alter über die Stränge haut. Du bist auch schuld, weil dir das alles eingefallen ist. Ich sag dir bloß das eine. Du wirst dem Jakob jetzt sauber ins Gewissen reden. Du bist schließlich sein bester Spezi. Ich? Meinst, dass er auf mich mehr hört als wie auf dich? Wie du das machst, das ist doch mir sowas von wurscht. Du kannst ja grad so gut von mir verlangen, nicht? Also, dass ich ihn wieder alt mach. Nein. Mein Gott. Wenn ich nur meinen guten, meinen lieben alten Jakob wieder haben kann. Nix wär mir lieber wie das. Simon, ich sag dir das eine, gib mir meinen Jakob wieder zurück. Du sollst mir meinen Jakob wiedergeben, aber sofort. Beidelt mich da rum, als wär Medizinflaschel. Von Gebrauch schütteln. Ich weiß doch schon gar nicht mehr, was ich tue. Hab ich da also richtig gehört, dass du deinen alten Jakob wieder möchtest? Wennst noch grad so fragen kannst. Nix wär mir lieber auf der Welt wie mein lieber alter Jakob. Jetzt geh ich zum Pfarrer, aber ich fürcht halt, der wird mir auch keinen Rat wissen. Und dir sag ich das eine. Wenn du dem Jakob jetzt nicht ganz sauber zuredst, dass er sich ändert, dann brauchst du keinen Fuß mehr in mein Haus setzen, weil sonst fliegst du den hohen Bogen wieder nauf. Die Verjüngung hat hingehaut. Ruzinesen, wenn da grad a Donnerwetter neifahren dät. Was ist jetzt wieder? Ah, da bist du. Du bist schuld und der Vater mit einer saudummen Geschicht. An was sin mir schuld? Weil die Cilli nix wissen will von mir. Aber ich möcht die Cilli haben. Ich will die Cilli haben! Ich will die Cilli haben! Sag einmal, bist du wahnsinnig geblieben? Ja, was? Verliebt bin ich bis über beide Ohren in das Madel. Auweh, hat's dich erwischt? Ja, und wie. Und heit sag ich ihr noch alles, dass du das weißt. Kannst ihr alles sagen, die Rolle als Bauer hast du ausgespielt. Na, Gott sei Dank. Weil das ist jetzt. Hin oder her. Ja, ich denk, ich hab gesehen, wie mein Katterl fort ist und die anderen sind im Gstall, gell? Woher weißt denn du das? Ja, der Vater ist Tag und Nacht auf seinem Posten. So ist es, ja. Was willst denn da? Du, mich hätt's bald vor lauter Neugier zwissen. Warum hat denn die Kattel nach dir geschickt? Mei, hat's gesagt. Was hat's gesagt? Mei. Mai, hat's gesagt. Jetzt um die Jahreszeit. Mei, hat's gesagt. Ja. Ich möcht meinen guten alten Jakob wieder, hat's gesagt. Hat's gesagt. Gib mir meinen Jakob wieder, hat's gesagt. Spinnst denn du? Der barrt mich da umeinander. Ja, die hat mich auch schon rumgeschickt. Na, sie hat also ihr Unrecht eingesehen. Dank meiner gütigen Mithilfe, gell? Ja, das hast du gut gemacht, Donnerl. Sie will mich wieder haben. Ja, Vater. Sie will mich wieder haben. Was sagst du zu meiner Kur? Ja, du bist ein Teufelskerl. Ja. Ich hätt nicht geglaubt, dass es so schnell geht, gell? Also jetzt gehst du wieder zurück zu deiner Kathi. Ja. Und du verschwindest auf Nimmerwiedersehen. So ist es. Oh, Moment einmal. Auf Nimmerwiedersehen nicht. Du weißt genau, warum. Und da, Moment einmal. Was denn? Wie bekomme ich denn mein altes Aussehen wieder, ne? Was? Das ist doch kein Problem. Wieso? Dann sagen wir zu der Kathi, dass wir einfach zeigen wollten. Was? Nein, nein, das können wir nicht sagen. Um Gottes willen. Ja, das darf sie mir nie verzeihen, wenn sie merkt, dass wir's angeschwindelt haben, ne? Vater, sie muss doch Einsehen haben. Das hat sie aber nicht, weil sie blamiert wär vor die Leute. So. Na, Herrschaft. Ja, was tun wir denn da, ha? Du, wenn wir sagen würden, der Doktor hat mich wieder alt gemacht und das glaubt's mir nicht, gell? Nein, das glaubt's uns nicht. Glaubt's uns nicht, ja. Ja, was tun wir denn da? Ja, was tun wir denn da, ha? Du, wenn wir sagen würden, was? Nein, das glaubt's uns auch nicht. Glaubt's uns auch nicht. Ja, Herrschaft, was Ja, da ist doch am gscheitesten. Ja, und das glaubt's erst recht nicht. Glaubt's uns nicht. Und wenn wir sagen, nein, das ist auch nichts, ne? Ja, was tun wir denn da, ha? Halt! Was? Ich hab eine Erleuchtung. Was? Und? Aber die Erleuchtung kostet 50 Mark. Schon wieder? Also, nur von mir aus. Ja, weil sonst vergisst du's. Ja, gut, schreib's auf. Eine zweite Erleuchtung. Genau. 50 Mark. So, und was ist das für eine? Du gehst jetzt zu mir heim? Nein, zu dir geh ich nicht. Ich geh so ungern zu dir und bei dir gefällt's mir nicht. Mir auch nicht, drum bin ich ja dauernd da. Ah! Ja, schau da. Also. Was soll ich daheim tun? Du wartest und dann bring ich dir ein Gewand. Ja, du wartest da und ich bring, umgekehrt. Ja, ich bring dir dann ein Gewand. Gut, also, dann geh ich heim und warte. Und du sitzt jetzt da auf die Bank hin. Zu was? Ja, das siehst du noch. Also, sitz dich mal hin. Sitz dich mal hin. Und immer, wenn dir ich mit meinem Schnupftüchel ein Zeichen geb, dann musst du stöhnen, als wenn dir was weh tät. Warum? Verstehst? Ja, das siehst du nachher schon. Also jetzt stöhn einmal. Stöhnen. Oh, oh, oh. Sag mal, spinnst du? Das ist ja grad, als wenn du die Hähner zum Fudern schreist. Du musst stöhnen, als wenn dir was weh tät, so, oh, oh, oh. Sieh mal, tut dir was weh? Ah! Ich hab dir doch bloß gezeigt, wie das geht, wenn man stöhnt. Also jetzt stöhn einmal. Jetzt stöhn einmal. Ja, jetzt stöhn. Ja, ja, das ist sehr gut, ja, das gefällt mir. Was ist denn? Ich weiß nicht. Der Jakob ist krank. Was fehlt ihm denn? Ich weiß nicht. Jesus, na. Ja, mein Gott, ja, das wird doch nichts Schlimmes sein. Jakob, tut dir was weh? Ja, das Herz. Das Herz tut ihm weh und Leber und Nieren und der Magen und das Lüngerl. Mach ihm zwei Knödel dazu. Jakob. Ja! Magst du ein Glasl Vogelbeerschnaps? Du, der ist gut für den Magen, der richtet gleich wieder auf. Oh! Da, schau her. Ja, hier, lass einmal probieren. Nicht, dass du ihm was Verkehrtes gibst. Ja. Geht's? Ja, aber nicht so viel tust du ihm rein. Ja. Ja. Mund auf! Jetzt wird's dir gleich besser gehen, gell? Ja. Was ist denn da los? Mein Kathi, der Jakob ist so krank. So? Na ja, wird nicht so schlimm sein. Sag das nicht. Vielleicht braucht er ein zweites Glaserl Schnaps. Ja, jetzt geht's ihm schon besser. Ich hab ihm grad Leviten gelesen über seinen unsoliden Lebenswandel. Auf einmal sagt er zu mir: „Simon“, sagt er zu mir, „Simon, ich weiß gar nicht, wie's mir wird. Das Blut wird so heiß, dass es mir gleich zum Frieren anfängt und die ganzen Innereien haut's mir durcheinander und die Wadel druckt's mir vorn raus“, hat er gesagt. Gott, der arme Mensch. Ach, was denn? Das kommt nur von seinem Luderleben. Also, Malefizfliege, ja, hupft's mir auf der Nase umeinander. So wie's der treibt, das halt ja die stärkste Rose nicht aus. Nein, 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 sag das nicht. Also, so viel versteh ich auch von der Medizin. Komm, Jakob, gehen wir ein bissel an die frische Luft. Ja, ja. Führ ihn noch spazieren, dein Kater. Du sollst nicht so daherreden. Vielleicht tut's dich noch reuen. Komm, Jakob. Ich weiß halt nicht, was mich da noch reuen soll. Oh mein Gott. Also, weißt was? Du brauchst gar nicht so grob sein zu ihm, wo er doch so krank ist. Kein krank, Schmarrn. Zusammengesoffen ist er, das ist alles. Hast du eine Ahnung, wie mich der Pfarrer jetzt zusammengeputzt hat? Mein lieber Schwan. Ja, der Pfarrer hat leicht reden. Ja, was hättest du denn dagegen machen sollen? Ja, das hab ich ihm ja auch gesagt. Aber er hat gemeint: „Liebe Kathi, du hast sonst dein Maul auch immer offen. Warum hast du das denn da nicht aufgemacht? Wieso hast du das denn so weit immer lassen?“ Mein lieber Schwan, du, wie er mich der zusammenputzt hat, das kannst du dir nicht vorstellen. Dann hat er gesagt, und diese Verjüngung ist sowieso der größte Schmarrn, weil es wider die Natur ist. Kathi, Kathi, ich bin nur neugierig, wie die ganze Geschichte ausgeht. Ja, ich schon auch. Ja, herein. Kathi, du bist da. Ja, der Klaus, na, grüß dich Gott. Grüß dich. Also, wenn's den Bauern willst, der ist nicht da. Nein, den will ich nicht. Willst nicht? Nein, euer Wagerl möcht ich gern. Ne? Weißt, ich muss am Bahnhof ein groß Packel abholen und da ist mein Gick zu klein dafür. Ja, freilich kannst du unseren Wagen haben. Sagst du's halt dem Knecht, gell? Ist schon recht. Und meine Moni wird sich dann schon mal erkenntlich zeigen, gell? Beim Bauern? Ja. Ist ja jetzt eine gute Kundschaft geworden, der Jakob. Grad wie früher, wo ich noch nicht verheiratet war mit der Moni. Ja, ja. Ja, meine Moni hat mir heut wieder eine große Freude gemacht. Ja. Okay, was denn? Ja, sie hat mir gesagt, dass wir im Sommer wieder. Schon wieder? Ja. Na bravo, da sind sie jetzt 8. Ja, jetzt gehen uns bald die Namen aus, gell? Freilich, dann lassen wir mal die Väter und die Kinder alle zusammen, dann können sie einen Stammtisch aufmachen. Eigentlich ist schon komisch, gell? Was? Der Jakob hat sich verjüngen lassen und bei mir hat's geklappt. Das darf doch nicht wahr sein. Also manchmal sind die Mannsbilder, als wenn sie ein Bredel vorm Hirn hätten. Katha. Simon, was ist denn? Ich bin ganz desperat. Okay. Warum? Wegen Jakob. Ich glaub, die Spritzen lassen nach, oder vielleicht hat ihm der Doktor zu wenig von dem Affen eingespritzt, oder vielleicht hat er sonst einen Kunstfehler gemacht. Meinst wirklich? Ja, ja, oder vielleicht hat er ihm auch zu viel von einem alten Affen eingespritzt. Ehrlich? Ja, und was sagt da der Jakob dazu? „Simmerl“, hat er gesagt, „aus ist's mit der Herrlichkeit. Vorbei ist die Jugendzeit.“ aus is mit der Herrlichkeit. Du meinst, er werd wirklich wieder alt? Mein Jakob werd wieder alt. Yes. Halt, halt, wo rennst denn hin? Ja, zu meinem Jakob. Nein, bleib noch da, der kommt dann von selber. Ich bin bloß vorausgegangen, damit ich dich vorbereite. Oh, Katerle, da bin ich wieder. Jetzt schau, jetzt hast du deinen alten Jakob wieder, gell? Gott sei Dank. Die Verjüngungskur war die größte Dummheit, die ma mir zwei gemacht haben. Meinst du? Wir fangen jetzt ein neues Leben an. Gut. Und jeden Wunsch, den ich dir von die Augen ablesen konnt, das will ich tun. Ja, dann fang gleich das Lesen an. Ja. Ja. Ich glaub, du magst jetzt einen Kaffee. Was, einen Kaffee? Ja, den mag ich. Ja. Ja. Aber nur, wenn du einen willst. Na, Jakob, wenn's du willst. Ja, wenn's du willst. Na, wenn's du willst. Na, wenn's du willst, willst du. Vielleicht fragt einmal jemand, was ich will. Was willst du denn? Nicht auch einen Kaffee? Gut, dann kommt zum Küchenhaus. Ja. Ich mach gleich einen. Ist gut. Mein Jakob. Ja, mein Jakob. Ja, wo ist denn der Toni? Er ist auf dem Heimweg. Dann geh weiter, komm, ja, das ist noch nicht gut gegangen, gell? Der Jakob! Der Jakob ist da. Gott sei Dank ist mein Schwager wieder so, wie er war. Aber schöner war er schon, wie er jung war. Genau so einer müsst halt einmal kommen. Zilli! Jesus Maria! Nicht so laut, es darf keiner wissen, dass ich da bin. Ja, aber aber ich hab noch mal her müssen. Ich hab nicht fort können, ohne dass ich mit dir noch mal red. Aber wie ist man denn? Ich mein, da steht der Jakob als ein Junger und da draußen ist der Jakob als ein Alter. Schau, ich hab die Rollen bloß gespielt vom Jakob, dass dei Schwester, die Kathi, glauben sollen, der Jakob ist wieder jung geworden. Ja, ich bin ja ganz durcheinander, aber sag einmal, wer bist denn dann du? Ich bin der Toni, em Simmerl sei Taufkind. Und wie ich dich vor drei Tagen das erste Mal gesehen hab, war ich gleich narrisch verliebt in dich. So schnell geht das bei dir? Ja. Und wie ich gemerkt hab, dass ich dir nicht ganz gleichgültig bin, da hab ich gewusst, dass ich zu dir gehör. Ich glaub, ich muss mich erst da fangen. Ja, da hilf ich dir dabei. Ist schon gut, Jakob, ich komm gleich, gell? Zilli, Zilli! Aber der Jakob ist doch da. Ja. Wer bist denn du? Ich bin der Toni, em Simmerl sei Taufkind. Ja, Bayerin, wir haben da eine kleine Komödie vorgespielt, damit du und dein Mann und dein Mann und du, und da dabei hab ich mich in die Zilli verliebt. Ja, habe die Ehre. So ein schöner Schwindel. Aber em Toni darfst du's nicht nachtragen. Nein, nein, mach ich nicht. Mein Lieber, mein Lieber, du hast aber deine Rolle nicht schlecht gespielt, das muss ich schon sagen. Ja, dann hast ja du da. Was denn? Du gehst jetzt sofort naus und holst mir den Simon. Geh zu, frag nicht, frag nicht, geh nur zu. Und du gehst auch, lass mich allein. Aber zwecks der Zilli reden wir. Ah, ist schon gut, geh nur zu. Mei, dann hat ja der, um Gottes Willen, das, wenn mein Jakob erfahrt. Ui, dann ist Feuer. Ja, Kathi, was ist los? Ich hab grad die Zilli und den Toni erwischt. Was? Ja, das Rindvieh, ich hab doch ausdrücklich gesagt, er soll heimfahren. Die Lieb verpatzt aber auch alles. Nein, nein, lass das nur jetzt, um das geht's gar nicht. Was dann? Ich kann meinem Mann nicht mehr ehrlich in die Augen schauen. Warum? Ja, in der Nacht, da wo der Toni als falscher Jakob zu uns gekommen ist, da war er bei mir in der Schlafkammer. Was? Ja, Himmelsherrschaftszeiten nochmal, ey. Ja, aber es war ja bloß einmal. Bloß einmal. Ist das schon zu viel? Wir haben's ihm ausdrücklich verboten. Aber nein, ich sag's ja, wenn man nicht überall selber dabei ist. Aber der Jakob darf ja nix erfahren davon, gell? Nix da, der Jakob muss erfahren. Ja, was macht's denn ihr auch für dumme Sachen? Ja, die Zilli hat mir gesagt, dass du alles weißt. Sag, hat er mir das bloß gemacht? Nein, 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 du brauchst überhaupt nix sagen. Jakob, ja, ich hab die Lehre redlich verdient. Na, dann ist ja alles gut. Nein, es ist nicht alles gut. Warum denn nicht? Wir haben ein teures Lehrgeld gezahlt. Wieso? Es ist was dazwischengekommen. Ja, was denn? Ja, weil dann, jetzt red halt du einmal. Ja, also, was ist denn? Ja, guck mal, nimm's nicht so tragisch. Was denn? Schau, das kann ja mal vorkommen. Was kommt vor? Der ist jetzt mal Ja. Es war so, also die Kathi. Die Kathi? Ja, und der Toni. Was, die Kathi und der Toni? Ja, der, weil Ich kann nix dafür, er war's. Was ist mit der Kathi und der Toni? Ja, weil, Simmerl, ja, da bist du auf dem Holzweg. Wieso? In der Schlafkammer von der Kathi, da war ich nie drin. Was? Ja, wer war denn das dann? Ich! Jakob, ja? Du warst es. Ja. Ja, aber du hättest es doch überhaupt nicht nötig gehabt, noch mal jung zu werden. Na, schau, Kattel, du hast mir nichts mehr Tolles zugetraut.